Hallo zusammen, ich bin's mal wieder, euer Michael, und heute gibt's von mir ein Video zu dieser Kamera hier. Das hier ist die Canon EOS R6 Mark III. Die Kamera ist jetzt schon eine gute Zeit lang auf dem Markt. Ich hatte bis jetzt aber noch nicht die Zeit dazu gefunden, aber jetzt will ich das Ganze nachholen. Und zwar gibt's heute zu dieser Kamera natürlich auch ein Tipps- und Tricks-Video mit Einstellungen und Grundeinstellungen, wie ich sie machen würde. Einfach, wenn ihr neu in dem Thema seid, wenn ihr die Kamera vielleicht neu habt, wenn ihr vielleicht komplett neu im Canon-System seid, dann hat das Canon-System so im Menü so ein paar, ja, ich sag's mal, Features, die man nicht auf Anhieb findet. Und dieses Video soll euch da helfen, die Kamera für euch ein bisschen besser zu konfigurieren. Ich will jetzt auch nicht lang drum herum reden. Die Kamera ist an meinem Rekorder angeschlossen. Ihr dürftet hier also das Menü direkt sehen. Lasst uns beginnen. Wir sind hier schon im Menü und ich will euch erstmal ein bisschen erklären, wie ihr da ein bisschen besser navigieren könnt. Denn das hintere Rad mit dem Daumen, das Drehrad, das lässt sich ja nur drehen, und jetzt, es ist kein Cursorrad, wo ihr nach links, rechts, oben, unten drücken könnt. Deswegen könnt ihr im Menü natürlich mit dem Joystick navigieren. Da könnt ihr nach rechts, links, oben, unten die einzelnen Punkte anwählen und eben die Seiten eine Seite weiterspringen. Ihr könnt aber auch über die Drehräder einfach größere Sprünge im Menü machen. Und zwar könnt ihr mit dem vorderen Zeigefingerrad die kleinen Untermenüs überspringen und mit dem großen hinteren oberen Daumenrad könnt ihr durch die Hauptmenüs springen. Ihr könnt da also wirklich sehr schnell durchs Menü navigieren und findet so dann auch nachher während der Benutzung der Kamera einfach schneller die einzelnen Punkte. Ich will hier jetzt auch nicht komplett auf die Grundkonfiguration der Kamera eingehen. So Sachen wie im ersten Aufnahmemenü die Bildqualität oder sowas, die werdet ihr ja wahrscheinlich auch so finden und das passend einstellen können. Aber wir kommen direkt mal zum ersten Punkt, der für Neulinge auch nicht so einfach zu finden ist, und das ist die Voraufnahme, also der Pre-Capture-Modus, den die Kamera ja wirklich sehr gut kann. Also diese Voraufnahme, bevor ihr den Auslöser komplett durchgedrückt habt, nimmt die Kamera schon Bilder auf und speichert diese dann ab, wenn ihr diesen dann gedrückt habt, und die findet ihr direkt im Menü. Ihr müsst dazu im roten Aufnahmemenü auf Seite 6 gehen und hier findet ihr den Punkt Voraufnahme. Und wie ihr jetzt hier auch schon sehen könnt, ist dieser Punkt hier gerade ausgegraut. Das hat den Hintergrund, ihr müsst die Betriebsart erstmal auf H+ einstellen, also Reinaufnahme schnell plus, und dann seht ihr hier, könnt ihr auch die Voraufnahme aktivieren. Die Voraufnahme lässt sich auch nur aktivieren, wenn ihr natürlich den Auslösermodus auf elektronisch gestellt habt. Hier könnt ihr also auch den Auslöser einstellen, ob ihr einen mechanischen Verschluss oder eben einen elektronischen nutzen wollt. Ist hier ein bisschen, ja, ich sag's mal, unglücklich formuliert, weil es ist ja nicht der Auslösermodus, sondern eben der Verschlussmodus. Das wird wahrscheinlich auch so ein kleiner Übersetzungsfehler, Hintergrund oder wie auch immer haben. Ihr findet also hier auf jeden Fall die Voraufnahme. Ich deaktiviere das Ganze dann mal wieder, damit wir noch ein paar andere Funktionen zur Verfügung haben. Ich bin hier natürlich erstmal im Fotomodus. Das ist ganz wichtig. Ihr habt da so eine leichte Unterscheidung im Menü zwischen Foto- und Videomodus. Da gibt es ein paar Punkte, die dann neu hinzukommen, wenn ihr in den Videomodus geht. Ich bin jetzt hier erstmal im Fotomodus. Als nächstes widmen wir uns direkt der Autofokus-Einstellung. Und da gehen wir ins rosane AF-Menü und beginnen auf Seite 1. Hier finden wir den AF-Betrieb, und den solltet ihr natürlich zur Nachverfolgung auf Servo stellen. Das heißt, die Kamera nimmt die ganze Zeit kontinuierlich den Autofokus auf und versucht eben scharf zu stellen. Ihr könnt eins direkt drunter auch dann den AF-Bereich festlegen. Hier könnt ihr verschiedene Zonen auswählen und erstellen. Ich bin ein Freund von der AF-gesamter Bereichzone, wo erstmal alles drauf ist. Den Rest lasse ich dann die Motiverkennung machen. Bestimmte Zonen wähle ich dann nur aus, wenn ich wirklich einen bestimmten Teil im Bild fokussiert haben will, wo die Kamera vielleicht nicht automatisch hinfokussiert. Ich habe es gerade auch schon gesagt, ich arbeite gern mit der Motiverkennung, und deswegen gehen wir hier direkt auf Seite 2 vom rosanen AF-Menü und sehen hier die Motive zu erkennen Einstellung. Und hier könnt ihr auswählen Personen, Tiere, Fahrzeuge, keine oder eben automatisch. Im automatischen Modus wählt die Kamera eben automatisch die Motiverkennung aus. In den anderen Modi ist es wirklich eine Prioritäteneinstellung. Das heißt, wenn ihr hier Personen auswählen solltet, dann kann die Kamera trotzdem ein Tier fokussieren, wenn keine Person im Bild ist. Also es ist eine Prioritätenauswahl. Ich bin eigentlich ein Freund vom Automatikmodus. Wenn ihr wirklich Vögel im Flug oder sowas fotografieren solltet, dann stellt das Ding auf Tiere, damit die Kamera nicht unnötig im Hintergrund rumrechnen müsste, was ihr denn jetzt erfassen wollt. Außerdem findet ihr hier im Menü direkt den Punkt Personenpriorität registrieren. Das ist ein Punkt, da könnt ihr Gesichter von Personen registrieren. Das hat den Vorteil, wenn ihr zum Beispiel auf einer Hochzeit seid, dann würdet ihr hier das Brautpaar registrieren, und die Kamera wird dann zum Beispiel auf einem Gruppenfoto immer auf das Brautpaar primär fokussieren, wenn es die eben erkennt. Ihr könnt hier also Gesichter
Gesichter registrieren. Ihr könnt die Personen fotografieren und registrieren oder eine Person auf dem Bild auf der Karte registrieren. Das ist wirklich sehr, sehr hilfreich. Den Punkt findet ihr also hier im rosanen AF-Menü auf Seite 2. Auch findet ihr hier die Augenerkennung. Hier könnt ihr festlegen, ob ihr das rechte Auge oder das linke Auge oder eben automatisch die Augenerkennung festlegen wollt. Ihr könnt die Augenerkennung hier aber auch, wenn gewollt, deaktivieren. Wenn wir gerade im AF-Menü sind, dann können wir hier mal auf die Seite 6 gehen und da finden wir die Einstellung für das MF-Peaking und den Fokusassistent. Die beiden Punkte hier sind wirklich sehr hilfreich, wenn ihr eben manuell fokussiert. Vielleicht habt ihr manuelle Linsen an der Kamera oder ihr wollt eben manuell fokussieren, um einen gewissen Punkt gezielt auszuwählen. Ihr könnt also hier das Peaking aktivieren. Das könnt ihr da dann natürlich auch noch konfigurieren in Empfindlichkeit und Farbe und ihr könnt den Fokusassistent aktivieren. Der Fokusassistent ist wirklich auch ein sehr hilfreiches Tool. Wenn ihr den noch nicht benutzt habt, probiert den mal aus. Damit lässt sich wirklich sehr einfach manuell fokussieren. Auf Seite 4 vom rosanen AF-Menü habt ihr dann noch die Möglichkeit, die Servo-Priorität vom ersten Bild festzulegen. Das heißt, wollt ihr eher in Richtung Auslösung gehen oder wollt ihr vielleicht in Richtung Fokus gehen? Bei Auslösung versucht die Kamera dann wirklich das Bild sofort aufzunehmen, sobald ihr den Auslöser gedrückt habt. Wenn ihr das Ganze auf Fokus legt, dann versucht die Kamera erst so gut wie möglich den Fokus zu treffen und löst dann aus. Bei ausgewogen, gleiche Priorität, versucht sie da eben ein gutes Mittelmaß zu treffen und das wäre auch ein Punkt, den ich erstmal festlegen würde, gleiche Priorität. Im Menü selbst findet ihr hier dann noch den Punkt AF-Hilfslichtaussendung. Ihr wollt vielleicht ab und zu kein AF-Hilfslicht, also dieses rote Licht, was die Kamera aussendet, nutzen, weil es in manchen Situationen eben störend sein kann. Ihr findet hier den Punkt, ihr könnt das Ganze hier deaktivieren. Ihr müsst natürlich ein bisschen vorsichtig sein, weil in wirklichen Lowlight-Situationen kann euch das Hilfslicht auch helfen. Es ist natürlich bei einem Theater oder so störend, deswegen könnt ihr das hier dann deaktivieren. Den Autofokus insgesamt könnt ihr auf Seite 3 sowieso noch anpassen. Ihr habt hier zwar einen Automodus und der macht auch schon eine sehr gute Arbeit, ihr könnt hier aber auch manuell einstellen, wie die Reaktion, die Nachführung, Beschleunigung, Verzögerung und so weiter eingestellt werden soll. Gerade im Bereich, wenn ihr mit Vögeln arbeitet oder sowas, müsst ihr hier vielleicht Anpassungen vornehmen. Ich fahre aber ganz gut mit der Autoanpassung, deswegen würde ich euch empfehlen, im Normalfall auch die Autoanpassung zu verwenden. Wenn ihr auf Seite 1 einen AF-Bereich mit Zone ausgewählt habt, dann könnt ihr diese Zone mit dem kleinen Joystick hier hinten verschieben. Falls das nicht gehen sollte, dann müsst ihr das Ganze erst im Menü aktivieren. Und diesen Punkt findet ihr dann im grünen Individualmenü auf Seite 1. Dort könnt ihr nämlich Tasten für die Aufnahme anpassen. Und wenn ihr hier dann etwas runter geht, findet ihr den Punkt Multicontroller und diesen müsst ihr dann auf Direktauswahl AF-Feld stellen. Ihr habt da nur die Auswahl zwischen Off und eben der Direktauswahl. Deswegen, wenn ihr das Feld nicht verstellen könnt, kann das sein, dass das hier eben auf Off steht. Stellt das Ganze auf Direktauswahl AF-Feld. Damit könnt ihr dann die AF-Zone mit dem Joystick steuern. Und wenn wir hier gerade in diesem Menü sind, ich gehe hier direkt nochmal rein, also das grüne Einstellungsmenü auf Seite 1 Tasten für Aufnahme anpassen, so habt ihr hier eben die Möglichkeit, jede Taste auch festzulegen. Also ihr könnt da individuell Funktionen drauflegen und euch die Kamera eben so konfigurieren, wie sie für euch am besten passt. Wenn ihr ein Freund von Back-Button-Fokus seid, dann könnt ihr das Ganze hier auch aktivieren. Ich zeige euch kurz, wie das geht. Ihr müsstet dann eben hier oben auf dem Auslöser halb gedrückt auswählen, nur Messungsstart und etwas weiter unten beim AF-On-Knopf dann eben Messung und AF-Start auswählen. So habt ihr dann wieder Back-Button-Fokus. Das wird ja von einigen noch sehr gern verwendet. Könnt ihr hier also auch direkt konfigurieren, wenn ihr das wollt. Auf Seite 1 vom grünen Menü findet ihr dann auch noch die Wahlräder und Steuerungsring anpassen Einstellung. Das heißt, ihr könnt hier einfach auswählen, welche Einstellungen mit den Rädern verstellt werden sollen. Ihr seht, ich habe hier auf dem vorderen Rad jetzt die Blende, auf dem hinteren Rad die Verschlusszeit und auf dem Drehrad dann die ISO. Den Steuerungsring habe ich auf Off gestellt, weil öfters ist es eben so, dass man vielleicht ungewollt an den Steuerungsring an der Kamera kommt und wenn man da zum Beispiel eine Belichtungskorrektur oder sowas draufgelegt hat, kann es da eben sein, dass man das ungewollt verstellt. Deswegen habe ich das Ganze hier auf Off stehen. Ein Punkt weiter unten könnt ihr dann auch noch die Drehrichtung der einzelnen Räder bestimmen. Da könnt ihr das also wirklich für euch passend konfigurieren. Und wenn wir hier jetzt gerade allgemein bei der Einstellung der Bedienung von der Kamera sind, dann habt ihr an der Kamera ja zwei Schnellfunktionsknöpfe, möchte ich es mal nennen. Der erste Knopf hinten, der Q-Button, da könnt ihr mal draufklicken, dann habt ihr hier dieses Schnellmenü. Das könnt ihr euch natürlich auch frei konfigurieren. Und wie ihr das machen könnt, zeige ich euch jetzt.
Jetzt im roten Aufnahmemenü auf Seite 8 findet ihr den Punkt Anpassung Schnelleinstellung. Und hier könnt ihr eben euer Layout bearbeiten. Das heißt, ihr könnt hier drauf gehen, das dauert dann kurz, es wird geladen und ihr könnt die passenden Funktionen auswählen, welche ihr dort reinlegen wollt. Mit der Info-Taste könnt ihr das Ganze dann noch passend neu anordnen, sodass ihr euch eben dieses Menü auch konfigurieren könnt, wie es euch gefällt, wie ihr damit am besten arbeiten könnt. Die zweite Taste, die ich meinte, ist die MFN-Taste hier vorne. Wenn ihr die drückt, geht ja hier dieses kleine Menü auf, wo ihr dann mit den Drehreglern verschiedene Einstellungen auswählen könnt. Und dieses Menü könnt ihr euch auch konfigurieren. Dazu müsst ihr erstmal wieder ins Menü gehen, wieder ins grüne, ich nenne es mal Individualeinstellungsmenü. Auf Seite 1 müsst ihr wieder die Tasten anpassen und dort findet ihr schon den Punkt MFN-Knopf. Und dort müsst ihr die Funktion Dial Func auswählen und könnt dann über den Info-Knopf auswählen, welche Punkte ihr in diesem Menü einfach haben wollt. So könnt ihr euch auch hier das MFN-Schnellauswahlmenü konfigurieren, wie es euch passt. Und dann kommen wir zu einer Funktion, die ist vielleicht sehr interessant für Brillenträger, und zwar könnt ihr euer Sucherbild etwas verkleinern. Das heißt, wenn ihr Brillenträger seid und ihr kommt hier eben nicht ganz an den Sucher hin, dann kann es sein, dass ihr die Ecken vielleicht nicht ganz erkennt, und das könnt ihr einstellen. Geht dazu mal wieder ins Menü. Im roten Aufnahmemenü auf Seite 8 findet ihr dann hier wieder den Punkt Sucher Anzeigeformat. Und hier seht ihr, wenn ihr das Ganze auf Anzeige 2 stellt, dann könnt ihr das Ganze einfach ein bisschen verkleinern und habt so vielleicht einen besseren Überblick von eurem Sucherbild. Ein wichtiger Punkt, den wir auch hier auf Seite 8 vom roten Aufnahmemenü finden, ist die Anzeigeaufnahme Info. Hier könnt ihr nämlich einstellen, dass ihr Gitterlinien anzeigen lasst. Und Gitterlinien sind ja sehr hilfreich, also da würde ich euch wirklich empfehlen, aktiviert die, damit ihr euer Bild einfach besser komponieren könnt. Ihr habt hier die Auswahl zwischen aus 3×3, 6×4 oder 3×3 mit Diagonalen. Ihr habt da also eine kleine Auswahl an Gitterlinienanzeigen, wo ihr euch hilfreich einblenden könnt, damit ihr da einfach ein bisschen besser euer Bild ausrichten könnt. Hier findet ihr dann auch noch die Bildschirminformationseinstellungen ganz oben. Hier könnt ihr auswählen, welche Informationen euch angezeigt werden, wenn ihr den Bildschirm eben über den Infoknopf durchschaltet. So könnt ihr euch das auch hier passend konfigurieren. Dasselbe könnt ihr auch für den Sucher machen. Geht da einfach auf Sucherinformationen Einstellungen ändern. Auch hier könnt ihr das Ganze anpassen, wie es euch gefällt. Ebenso könnt ihr hier auch noch einstellen, ob sich die Sucherinformationen drehen sollen, wenn ihr die Kamera horizontal oder vertikal haltet. Das wollen ja vielleicht nicht alle, dass sich das immer hin und her wechselt. Gerade wenn ihr da schnell hin und her wechselt, kann das ein bisschen störend sein. Das Ganze findet ihr hier unter Sucher, vertikale Anzeige aus oder ein. Da könnt ihr das konfigurieren, ob sich das Ganze eben drehen soll oder eben nicht. Ihr habt hier dann auch noch einen wichtigen Punkt, und zwar die Display-Bildrate einstellen. Ihr könnt hier die Bildrate erhöhen. Das ist natürlich wichtig, gerade wenn ihr vielleicht Vögel oder sowas im Flug verfolgen wollt. Da ist eine höhere Bildwiederholrate vom Sucher immer hilfreich, da ihr eben ein flüssigeres Bild habt. Das könnt ihr hier auf flüssig stellen. Ihr müsst nur beachten, es ist natürlich, das geht ein bisschen auf den Akku. Eure Akkulaufzeit wird da nicht mehr ganz so hoch sein, wie wenn ihr das Ganze eben auf stromsparend stehen habt. Und wenn wir hier direkt im Menü sind, dann sehe ich hier unten auch den Punkt automatische Abschalttemperatur. Den Punkt könnt ihr eben auch noch von Standard auf hoch setzen. Das heißt, die Kamera lässt einfach zu, ein bisschen heißer zu werden. Gerade im Videobereich ist das natürlich wichtig, da wird die Kamera relativ warm. Sie wird aber meiner Meinung nach nie so warm, dass ihr die gar nicht anfassen könntet. Deswegen könnt ihr die Temperatur hier wirklich auf hoch setzen. Da wird eben diese Abschalttemperatur nach oben gesetzt und die Kamera schaltet etwas später ab. Auf Seite 7 im roten Aufnahmemenü findet ihr dann noch den Punkt optischen Sucher simulieren. Hier könnt ihr eben einen optischen Sucher simulieren. Das heißt, Einstellungen an eurer Kamera haben keine Auswirkungen mehr auf euer Sucherbild. Ebenso findet ihr hier den Punkt Simulation anzeigen. Hier könnt ihr nämlich einstellen, was denn die Kamera bzw. der Sucher anzeigen soll, wenn das Bild eben simuliert wird. Ein weiterer Punkt, den wir hier finden, ist die Bildrückschau, die automatische Bildrückschau. Wenn ihr ein Bild schießt, könnt ihr einstellen, dass euch das Bild direkt auf dem Display hinten angezeigt wird. Ihr könnt es hier konfigurieren, entweder natürlich auf Aus oder dass euch das Bild 2, 4 oder 8 Sekunden angezeigt wird oder eben so lang, bis ihr wieder eine Taste drückt. Ich bin da ein Freund davon. Ich lasse das eigentlich auf Aus, weil ich die Bilder dann ganz selbst kontrolliere, wenn es eben soweit sein soll. Ihr könnt hier auch noch einstellen, ob das Ganze eben im Sucher angezeigt werden soll, wenn ihr die Bildrückschau aktiviert habt. Und wenn wir gerade bei der Bildrückschau, also der Bildwiedergabe sind, dann können wir auch hier noch ein, zwei Sachen
Sachen konfigurieren. Das erste wäre, Bilder im Hochformat in der Kamera nicht automatisch drehen. Wenn ihr ein Bild im Hochformat aufnehmt, dann wird es hinten auf dem Display gedreht und wird euch nur noch relativ klein angezeigt. Wenn ihr das verhindern wollt, dann geht ins Einstellungsmenü, ins gelbe Einstellungsmenü. Auf Seite 1 findet ihr den Punkt automatisch drehen. Der ist standardmäßig auf automatisch drehen, Kamera und PC. Wenn ihr das Ganze hier nur auf einen PC stellt, dann wird das Bild euch am PC richtig dargestellt. In der Kamera wird es aber im Display hinten nicht gedreht. Das heißt, ihr könnt die Kamera dann drehen und seht das Bild einfach im vollen Format auf dem Display und könnt es so besser bewerten. Ein weiterer Punkt für die Bildwiedergabe, den finden wir im blauen Bildwiedergabemenü, und zwar finden wir den auf Seite 5. Das ist die AF-Feldanzeige. Hier könnt ihr euch nämlich einstellen, dass der AF-Punkt, der genutzt wurde, in dem Bild angezeigt wird. Also natürlich nur auf der Kamera bei der Bildwiedergabe, das wird nicht im Bild gespeichert oder sowas, aber da könnt ihr dann eben sehen, ob euer Fokus wirklich den Punkt getroffen hat, den er treffen sollte und auch wirklich dorthin fokussiert hat, wo ihr eben treffen wolltet. Ihr könnt ebenso hier in der Bildwiedergabe dann auch noch einstellen, wenn ihr in die Vergrößerung geht, wie sehr das Bild vergrößert wird. Und das finden wir auch hier im blauen Menü auf Seite 4 unter Vergrößerung. Und hier könnt ihr jetzt nämlich die Vergrößerung einstellen zwischen 2, 4, 8 und 10-fach oder eben die tatsächliche Größe. Da wird dann wirklich in das Bild 1:1 reingezoomt, sodass ihr da eben noch besser die Schärfe dann bewerten könnt. Ebenso habt ihr hier die Möglichkeit, die vergrößerte Position einzustellen, also ob die Mitte vergrößert werden soll oder eben dort, wo der Fokuspunkt sitzt. Und ich habe das Ganze, ihr seht es hier schon, konfiguriert auf tatsächliche Größe am Fokuspunkt, sodass ich wirklich genau bewerten kann, ob die Kamera den Fokus auch richtig getroffen hat. Und dann kommen wir noch zu ein paar allgemeinen Einstellungen, die ich einfach vornehmen würde an eurer Stelle, weil sie sehr hilfreich sind. Einer davon war die automatische Abschalttemperatur, die haben wir ja jetzt gerade schon hochgesetzt. Ein weiterer Punkt ist dann im gelben Einstellungsmenü auf Seite 6 der Punkt Auslöser bei Abschaltung. Das ist auch hier wieder ein bisschen schlecht übersetzt. Eigentlich sollte das Verschluss bei Abschaltung heißen, denn ihr könnt hier eben konfigurieren, ob der Verschluss bei Abschaltung der Kamera offen bleiben soll oder ob er sich schließen soll. Jetzt ist es so ein bisschen eine gefährliche Sache. Einerseits, wenn ihr das Ganze auf geschlossen stellt und ihr seht, ich habe es auch aufgeschlossen, dann bekommt ihr eben keinen Staub auf den Sensor. Andererseits müsst ihr da wirklich sehr, sehr vorsichtig sein, denn der Verschluss ist eben nur der Verschluss und nicht extra irgendwie ein Schild, das vor den Sensor fährt. Das heißt, ihr könnt euch den Verschluss auch sehr leicht kaputt machen. Es ist also hilfreich, das Ganze auf geschlossen zu stellen, damit ihr eben keinen Staub auf den Sensor kriegt. Andererseits müsst ihr dann eben etwas vorsichtiger sein, gerade beim Objektivwechsel, dass ihr da nicht gegen den Verschluss kommt. In manchen Situationen kann es aber eben hilfreich sein. Direkt darunter findet ihr dann noch den Stromsparmodus. Hier könnt ihr einfach einstellen, wie sich die Kamera über die Zeit verhalten soll. Also ob der Bildschirmdimmer irgendwann aktiviert werden soll, der Bildschirm ausgehen soll, die automatische Abschaltung von der Kamera oder ab wann sich der Sucher ausschalten soll. So könnt ihr das auch hier konfigurieren, wie es euch passt. Ihr seht, ich habe das Ganze jetzt gerade relativ viel auf deaktiviert stehen, einfach auch mit dem Hintergrund, dass sich die Kamera hier nicht ausschaltet, wenn ich euch jetzt gerade das Video erstelle. Ich bin aber sowieso ein Freund davon, die Kamera wirklich mit der Hand immer ein- und auszuschalten. Also ich nutze die automatische Abschaltung eigentlich sehr, sehr selten. Deswegen sind es auch hier eigentlich meine Einstellungen, die ich wirklich so benutze. Wir hatten ja vorhin schon den Punkt, wo wir das Sucherbild etwas verkleinern konnten, eben für Brillenträger, damit ihr das besser erkennt. Es gibt aber noch eine weitere Hilfe beim Ablesen vom Menü auf dem Display hinten. Und zwar könnt ihr hier in der gelben Einstellungsseite auf Seite 5 die UI-Vergrößerung einstellen. Ihr seht es hier, das Ganze lässt sich aktivieren und dann könnt ihr einfach mit 2 Fingern aufs Display tippen und das Menü wird euch etwas größer angezeigt. So könnt ihr das also besser ablesen, gerade wenn ihr da ein bisschen Probleme habt, das Ganze zu lesen, könntet ihr mit Doppeltippen mit 2 Fingern das Ganze eben aktivieren. Ich kann es euch jetzt hier nicht zeigen, weil es mit aktiviertem HDMI nicht funktioniert. Das Ganze lässt sich aber eben hier aktivieren. Und dann natürlich noch ein wichtiger Punkt, und zwar Kameratöne aktivieren oder deaktivieren. Auf Seite 3 im gelben Einstellungsmenü findet ihr hier den Punkt Lautstärke, wo ihr erstmal die verschiedenen Töne konfigurieren könnt in der Lautstärke eben, oder ihr findet den Punkt Piepton, wo ihr alle Töne auf einmal deaktivieren könnt. Ich bin da auch ein Freund davon, die meisten Töne eigentlich zu deaktivieren. Es ist natürlich schwierig, wenn ihr zum Beispiel mit dem elektronischen Verschluss arbeitet, dann solltet ihr hier vielleicht
vielleicht die Lautstärke vom Auslöser ein bisschen hochstellen, damit ihr wirklich auch hört, wenn ihr eben mal ausgelöst habt. Außer ihr wollt das Ganze natürlich alles auf lautlos haben. Und dann natürlich noch ein Punkt, den haben wir auch letztens erst im Podcast besprochen, und zwar ist es die Speicherkartenformatierung. Bitte, bitte formatiert eure Speicherkarten in der Kamera. Das heißt, im gelben Einstellungsmenü auf Seite 1 findet ihr den Punkt Karte formatieren. Achtung, die Dateien gehen natürlich alle verloren, was auf der Speicherkarte drauf sind, aber wenn ihr eine neue Speicherkarte habt, dann solltet ihr die wirklich in der Kamera formatieren, weil es gab schon so einige Probleme, die Leute hatten, dass die Kamera mit der Bilddatenbank oder sowas Probleme hatten oder irgendwie ein Fehler aufgetreten ist, der wirklich damit zusammenhing, dass die Karte eben nicht richtig formatiert war. Die Kamera selbst bringt euch die Karte ins richtige Format, deswegen formatiert die einfach in der Kamera, dann ist es einfach ein Problem weniger. Und dann noch ein wichtiger Punkt, der wird sehr oft vergessen, und zwar ihr findet hier im Menü ganz rechts das Mein-Menü. Im Mein-Menü könnt ihr euch wirklich einzelne Menüpunkte ablegen. Ich zeige es euch gerade mal hier. Wir erstellen eine neue Registerkarte und dann können wir das Ganze hier konfigurieren. Wir können eine zu registrierende Position wählen, wie zum Beispiel eben die Bildqualität, stellen das Ganze auf OK, gehen mit Menü zurück und sehen hier, wir können jetzt hier im Mein-Menü eben direkt die Bildqualität einstellen. So spart ihr euch einfach dieses Durchsuchen vom kompletten Menü nach einzelnen Punkten und könnt euch die wichtigen Punkte, welche ihr vielleicht öfters verstellt, hier wirklich ablegen und habt da einfach auch eine gute Übersicht, wo ihr euch mal schnell was ändern könnt. Das ist wirklich auch ein Punkt, der wird sehr oft vergessen oder einfach nicht beachtet. Ihr könnt da einfach sehr viel schneller Kameraeinstellungen ändern. Und das war es dann jetzt auch schon zu meinen Tipps und Tricks zu der Kamera. Ich hoffe, das eine oder andere Hilfreiche war da vielleicht dabei. Wenn es denn so war, lasst mir doch einfach ein Like da. Wenn ihr irgendwie noch Fragen habt, dann stellt mir die einfach in die Kommentare. Ich versuche das Ganze dann zu beantworten und dann wünsche ich euch einfach sehr viel Spaß mit der Kamera. Es ist wirklich eine sehr, sehr tolle Kamera mit einer der besten Hybrid-Kameras, die ihr gerade haben könnt, und damit könnt ihr eigentlich alles anstellen, wenn einfach alles richtig konfiguriert ist. Wie gesagt, ich wünsche euch viel Spaß, abonniert den Kanal für weitere Videos und dann hoffe ich, sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin wünsche ich euch eine gute Zeit. Ciao.